Liebe Freunde von gewalttätig oder gewaltverherrlichen Computerspielen, wir sind zurück im weltberühmten Zombie-Game Seven Days to Die. Das Mal bin ich nicht allein. Tag 1, Alpha 18. Mit mir zusammen der Game Rocker. Hey, hallo zusammen. Der ist da am Streamen und der zweite, 4 Kilometer von mir weg, der Juti. Genau, so ist es. Hallo. Juhu! Okay, und meine einzige Mission jetzt ist, ich muss die zwei finden. In 4 Kilometer habe ich sie. Ich melde mich dann wieder. Merci. Aber Gut, sehr schön. Dann kann ich anfangen. Ja, du darfst auch etwas sagen. Also, Moment, zuerst kommt das. Dann kommt das. Ich versuche im Fall, dass ich grad immer Breakpoints habe zum Schneiden. So 5 Minuten Folge, Day One. Hallo zusammen und herzlich willkommen! Hier, bei mir, beim Game Rocker. Der Name ist Programm. Wir rocken heute Seven Days to Die, so wie es sich gehört. Wir wollen schliesslich diesen hirnlosen Geschöpfen der Welt zeigen, was durchgeht. Und ich bin nicht allein. Darum schalten wir jetzt auch mal hier noch über in die Welt. Wo ist denn die? Da, hallo zusammen, da sind wir. Und bei mir ist unter anderem der Juti, 3 Kilometer weiter weg. Hoi Juti. Hallo. Irgendwo da ist er. Da, über den Berg muss ich. Und er ist nicht allein auf dieser Welt mit mir zusammen. Nein, da hinter mir, der ist noch ein bisschen weiter wie ich, glaube, der ist der Skarasnik. Hoi Skarasnik. Juhu, hallo zusammen. Ich habe nur Oh, 1,1 Kilometer bis zu dir. Juhu! Ah, da bist ja du bei mir gleich. Und nachher müssen wir im Fall. Soll ich auf dich warten da? Also, ich warte da auf dich einfach mal schnell. Weil ich wollte noch schnell im Chat hoi sagen. Hoi Chat, hoi nur verwirrt, auf Deutsch gesagt. Schön bist du dabei, schön hast du eingeschaltet. Wir machen die Alpha 18 unsicher. Beziehungsweise wir schauen, wie sicher das sie ist. Und wenn ich da schon mal schaue, wie die Begebenheit oder wie die Topografie da aussieht, würde ich sagen, es ist experimental, obwohl es eigentlich geheißen hat, es ist stabil. Ja, nein, wir haben neu gestartet, lieber nur verwirrt, weil eben die stabile Version ist rausgekommen, wobei wir haben es nicht können stabil einstellen, wieso auch immer. So, mir hört es doch noch, okay. Es ist immer noch latest experimental zum Einstellen. Und ja, wir schauen jetzt einfach mal, dass wir uns finden. Und unterwegs tue ich einfach alles looten. Ah, scheiße, jetzt habe ich gemeint, das sei ein Sack, dafür ist das ein Kohle-Dingsbums. Ich hätte da schon das erste Haus, das ich könnte looten. Wo sind ihr? Können ihr nicht schnell zu mir kommen, dass ich das Haus kann looten? Nein. Okay, alles gut. Also, ich bin unterwegs zu dir, wobei ich werde im Fall, wenn es so wie es jetzt aussieht, rechts von dir vorbei zum Shooting gehen. Ah, du Und wirst ich, sehe, ich bin im Fall mega krass in der Wüste. Ich weiss nicht, wie es euch geht. Also ich auch. Aber die hat jetzt Lust, gerade als erstes da zu schauen, was in diesem Haus alles drinnen ist. Darum setze ich jetzt mal schnell den Schlafsack hier vor dem Haus hin und gehe mal rein. Ohne Waffe. Einfach mal mit der Faust. Eisenhart, Eisenhart. Jetzt habe ich gemeint, ich habe einen Schlafsack gesetzt, habe ich aber irgendwie nicht. Jawohl, wir gehen in Salou, Puderosa Ranch oder so, meinte Judy ist das. Nur verwirrt, jetzt muss ich schauen, dass ich die Namen nicht durcheinander bringe, sondern dass ich da alles irgendwie korrekt kann machen. Soll ich noch ein bisschen Aloe Vera mitnehmen? Brauchen wir? Haben wir? Aloe und Knöchel und Federn. Aloe, Knochen und Feder. Wie sieht es mit Yucca aus? Boah, nicht unbedingt. Auf Yucca bist du nicht scharf. Okay, also ich gehe mal da schnell die Zombies wecken. Hallo Zombies, wo sind ihr? Sind ihr schon da? Seht ihr ja gar nicht hier. Ja, wir laufen zuerst mal außen rum. So. Ah, brauchen wir einen Heuballen? Nein. Da ist im Fall niemand. Das ist im Fall hure geil, wenn man so einen Underground-Base baut, dann kann man nachher runtergumpen. Da hat es gar keine Zombies drin. Ich könnte da im Fall easy rein, wenn ich eine Axt hätte. Aber Heuballen kannst du ja auch aus Gras herstellen. Du musst jetzt nicht extra das Inventory verstopfen mit dem Seich. Über die Welt, über das Leute. Lieber nur verwirrt, soll ich es wagen? Soll ich da mich schnell reinklopfen? Ich Du einfach, ich empfehle dir, zuerst einen Schlafsack zu legen. Den habe ich schon gemacht, hey, glaub mir, so weit bin ich auch schon gekommen. Kannst du die Taschenlampe mitnehmen? Die da? Nein, die kann man eben leider nicht mitnehmen. Die sind so für die Quests, die kann ich nur zu Tod schlagen mit meinen Füßen. Die zeigen den Weg, wenn du so in einer Quest bist. Oh, da unten hat es Knochen, habe ich gerade gesehen. Und der Judy ist ja scharf auf Knochen. Aber ich bin jetzt scharf auf was? Pflanzenfaser. Jetzt muss ich noch Hosen machen zuerst. Mensch, und ein Hemdli. Für was? Eigentlich wette ich ja jetzt da mal rein. So. Hallo? Wieso komme ich da nicht rein? Was muss ich da kaputt schlagen? Das? Ah, okay. Gut. Also jetzt tun wir das noch schnell tragen, wenn wir es schon haben. Was ist tragen? W, gell? Jawohl, sehr gut. Hallo Zombies, wo seid ihr? Ist da drin? Nein, ist niemand drin? Da gibt es ja gar nichts zum Looten. All Angst Ah, vor mal, dir. Doch, da kommt schon das erste Zombie, ich hab's schon gesehen. Ich hab's schon gesehen. Ich habe unterdessen den Game Rocker rechts überhaupt. Scheiße, ich muss doch zuerst noch meinen Knüppel haben. Wo ist denn mein Knüppel? Das klingt wieder sehr nach einem Profi-Approach. Ja. Hauptsache ins Haus rein. Ah, nicht das Haus, nein! Hauptsache looten! Hauptsache looten! Ich hab zwar keine Waffe und nichts! Moment, kommt schon gut. Ah, schau, der klebt dort oben noch fest. Warte schnell, ich muss noch schnell meine Waffe wechseln. Ah, jetzt kommt er runter. So, komm, kannst grad zu mir kommen. Da, kannst du grad mal eins an Grind haben und nochmal. Autsch, habe ich getroffen oder habe ich nicht getroffen? Na, natürlich habe ich getroffen. Und schau, wie ich getroffen habe. So macht man das, liebe Judy. Ja, ich habe XP bekommen, vielen Dank. Was? Wieso? Du hast XP bekommen? Ja, ich habe es auf Maximum Range eingestellt. Mega. Das heißt, Wieso habe ich denn kein XP bekommen? Das habe ich nicht gesehen. Gibt es? Ja. Ah, wo doch. Ah, das ist da unten rechts. Hast du unten links geschaut. Ju. Da kommt man ja hinten gar nicht Oh, rein. es ist noch 2,5 Kilometer bis zu dir. Es ist nicht mehr so weit. Ja, also ich brauche dann noch 3 Kilometer. Ja, das ist okay. Bis ich bei dir bin. Ah, halt, ich muss ja rauf. Also ich sag mal, eine Person hat beträchtliche Fortschritte gemacht beim Näherkommen, die andere eigentlich gar keine. Was? Ich habe dafür schon Ich nehme Knochen keinen Namen. gesammelt. Hallo? Wir können jetzt hier einfach mal rauf schauen, was es da oben hat. Ein Zombie. Okay. Ja, das machen wir ja fertig. Was? Wieso bin ich jetzt stumpf? Verdammt! Sicher nicht! Du hast mich jetzt all weggetroffen. Ich schau mal auf den Lebensbalken vom Game Rocker. Nein! Hey, was ist das gewesen? Verdammt, schon Was machst wieder! du? Hau ab! Hau doch ab! Du dummes Zombie, du! Hey, jetzt hat's gemacht. Brrrr, und ich bin gestorben. Bist du in eine Mine gelaufen? Das ist jetzt gar schnell runter. Ja, es hat noch geklebt. Ich kann es also nachher hey. im Video anschauen. Nur so als Info, der, der zuerst stirbt, der zahlt das Bier. Einfach. Ja, ich hab das grad wollen sagen. Das hat sich gerade geregelt, Dankeschön. Ah. Danke, an unserem Community-Treff wird dann das alles eines Tages so richtig ausgekostet. Das Trinken. Oh, jetzt wäre ich da fast runter. Das ist schon ein paar Wochen am Game Rocker. Das ist in ein paar Wochen. Echt? Was Community? Ja, im Spielabend, da kann er gerade einen Kasten Bier mitbringen. Ah, ja. Es ist 3:1 zu. Oh, der Judy ist nicht gestorben, das kann gar nicht sein. Also ich im Fall auch nicht, liebe Skaras nicht. Ah, was fährt jetzt wieder vorne an, oder was? Gut, fährt wieder vorne an, ist okay. Also eins. Vorne an. Nein, Was, du hä? zahlst das erste Bier für die nächsten paar Wochen. So, also jetzt Ah, machen weißt du, ich führe da Strichliste. Soll ich mal Counter machen für den Stream? Ja, wie viel Bier musst denn du schon zahlen? Ich muss, also eigentlich, seit wir angefangen haben, ich 3, du 1, Judy keins. Juhu! Sehr gut. Ah, die Bildsau, die wollte ich nicht. Ah, ich müsste ja einen Bogen machen. So. Dann machen wir Mein Tod ist nicht unbedingt so schlimm gewesen. Es ist nämlich nur noch 1,8 Kilometer bis zu dir. Und der Jetzt Game Rocker, also jetzt bin ich so diametral auf der anderen Seite. Würde ich jetzt natürlich sagen, du bist absichtlich gestorben, um den Annäherungsperimeter zu optimieren. Ja, das kann Dann man würde ich auch dir so sagen. natürlich sofort zustimmen. Knochen, Knochen, Knochen. Ich würde sogar Wer weitergehen und sagen, ich habe das gut gemacht. Du hast das super Immer gemacht, wieder. eindeutig. Der Game Rocker ist auch schon 0,1 Kilometer näher. Ich brauche Stein. Ist das der Stein? Nein, was ist denn das? Blei? Ich brauche doch kein Blei, ich brauche Stein. Hallo, wo finde ich in der Wüste Stein? Am Boden. Ah, okay. Aber weißt du, wenn ich da jetzt die Straße rauflaufe, das sieht wieder so Alpha Experimental irgendetwas aus. Ich komme da nicht mal raus, es ist so verdammt steil. Es ist eine Straße, wo man nicht raufkommt. Das ist ja geil. Mann, man kommt natürlich hoch. Der Game Rocker kommt überall hoch. Dafür ist er jetzt gerade auch außer Atem. Überhaupt kein Stamina mehr. Das Sehr merkt gut. man auch, weil So du bist gerade ziemlich still und ruhig geworden. Ja, gell? Ich habe gerade. Oh, ich habe etwas noch vergessen. Kommt Nein, ich meine, du mir bist auch ein bisschen leislich geworden. Irgendetwas ist komisch bei deinem Audio-Level. Ja, cheers. Nichts ist komisch in meinem Audio-Level. So ein Scheissdreck. So, Gell, jetzt alles wieder. es gibt keine Möglichkeit, dass ich die Waffe kann wegstecken kann. Wie meinst du wegstecken? Weißt du, im Sinn von, dass ich keine Waffe mehr in der Hand habe, obwohl ich auf dem Eis bin. Ich muss einen leeren Slot haben, für das zu Ja. machen. Du musst einen leeren Spot haben. Hey, da sieht es einfach wirklich krass aus. Also, wer da runtergeht, der verreckt. Zeig's mal. Zeig's mal. Ja, da. Ich möchte es Doch, gerne doch. wissen, wie es Spring. aussieht. Da. Das Haus habe ich gelootet. Hat zwar kein Loot gegeben, aber der nur verwirrt meint, im Stream ist der Sound gut. Oh, da kommt ein Wir Sturm. sind froh, dass du uns hörst. Ich habe da das Footballstadion und an das habe ich eine hure geile Erinnerung, wenn wir das machen. Oh ja. Ich kenne den Stream von dir, das Let's Play von dir, darum sage ich jawohl. Das ist aber So. wirklich lustig gewesen. Haben wir jetzt noch mehr Pfeile, die ich machen kann? Jawohl. Ich müsste Platzieren Holzrahmen. Ah, das müsste ich vielleicht auch noch. Hä? Da. Ah, ich muss nur einen machen. Gut, das ist ja wonderful. Oh, wieso habe ich da die geilen Stiefel nicht an? So, also, los. Ich komme. Judy, ich komme. Ich bin fast so nah wie der Skarasnik Fast, ja. zu dir. Aber viel, viel, viel musst du irgendwie gar nicht machen. Ich finde, der Bogen ist seit Alpha 18 recht blöd oder scheiße. Und der Speer ist einfach voll imba. Ja, also der Speer ist schon einiges geiler als anders oder andere Waffen. Also ich mache jetzt einmal nur noch irgendwie so 10, 20 Steinpfeile für irgendein Viech abzuschiessen und der Rest alles mit dem Speer. Okay. Also hast du schon einen Speer? Ja klar, das ist das Erste, was ich gemacht habe. Ah, kannst du den selber craften? Ich habe gemeint, du müsstest den Nein, der Steinspeer kannst du von Anfang an machen. Stone Spear, stimmt. Stone Spear, was fehlt mir? Kleine Steine fehlen mir. Ich sollte irgendjemand Stein haben. Ah, dort hat es einen. So. Ja, Okay, wo Dinge da? sortieren. Stone Spear, Stein ist noch. wollen wir doch. Ich brauche zuerst noch ein bisschen Stein, bevor ich da mich kann, näher. Ih, das ist noch ein cooles Haus. Jetzt bist du schon wieder am Looten. Nein, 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 nein. Ah, ich habe mir gerade überlegt, ob ich da jetzt auch noch schnell rein soll, aber euch zu lieb, komme ich jetzt so schnell wie möglich zu euch, nachdem ich da alle Vogelnester und so mitgenommen habe. Ich tue nur das, was außen rum ist, also der Abfall, den die Leute lassen liegen, den tue ich looten. Ja, das nimmt Zeug nehme ich mit, aber das ist, wie gesagt, Abfall. Ja. Hat aber oftmals Klebeband oder Schmerztabletten drin. Eben. Also es ist recht praktisch. Oder ein kurzes Eisenrohr brauchen wir auch für die Schmiede. Wir müssen vielleicht noch schauen, wer welche Skills macht, dass wir die ein bisschen sauber aufteilen. Ja, nicht, stimmt, nicht einfach Skill mache ich nicht. Ja, gut, jetzt am Anfang eher so ein bisschen 69er und Sexual Tyrannosaurus und so, oder? Aber der 69er langt eigentlich, wenn es einer macht, weil den brauchst du nur für ein gutes Werkzeug zu machen. Also ich finde nicht, dass der jeder braucht. Braucht man, ja, kommt halt darauf an, was wir nachher wollen machen, wobei, dann kann man ja dann nachher skillen. Ah, scheiße, ich habe vergessen, den Holzrahmen aufzuwerten. Ich muss noch einen machen. Gut, ich mal, so Standard ist sicher mal Pack Mule, Modular, Sexual Tyrannosaurus. Und was ich immer noch gerne mache, ist ein Punkt im Healing Factor, der ein bisschen aufheilen tut. Und dann hast du eigentlich die ersten vier schon mal verballert. So, Das ich muss noch geht schon schnell ein paar Level gemacht. Sachen loswerden, die ich gerade. Was wird grün? Ich bin echt bei dir. Es wird grün. Ja, Es bis wird einen halben grün. Kilometer. Und dann schauen wir vielleicht für den ersten Tag, dass einer Master Chief macht zum Kochen, einer die Schmiede und einer der Miner 69 für Werkzeuge. Irgendwie so zum Start. Dann haben wir also die wichtigsten Sachen abdeckt. Das schauen wir dann, sobald ich auch bei euch bin. Wo sind ihr denn? Ah, die sind da über dem Hocker auch noch. Game Ah, es Rock, kommt wir sind wieder schon mal- lang viel weiter wie du, weißt? Wir planen schon die Basis mit Innenausbau und Pool und allem, währenddem du noch Am Rennen bist. Ich bin am Knochen sammeln. Du hast gesagt, du brauchst Knochen, also bin ich am Knochen sammeln. Wie ein Wilde. Wer macht das von euch auch noch? Eben siehst. Nur Nein, okay. einer. Ich überprüfe das in deinem Stream im Nachhinein, ob du wirklich am Knochen sammeln bist. Oder soll doch bitte einer von den Zuschauern bestätigen, ob das so ist? Also, ich bin jetzt gerade wieder am Birdball spielen, so wie ich das sehe. Und verdammt, zu spät! Hure Siech! Was bedeutet das echt? So. Weiß nicht. Wo ist er hin? Wo ist er hin? Hat er einen Geier abbekommen? Ja, natürlich. Birdball habe ich gespielt. Kennt ihr nicht? Das ist so die Abwandlung von Nein, Baseball. leben tust du noch? Ja, natürlich lebe ich Die noch. Abwandlung von Baseball. Ich kenne noch Angry Birds. Ah, die Zeiten sind vorbei. Ich sammle Knochen, einfach, dass das ist. Synchronisation ist aber ein bisschen komisch. Die Synchronisation vom Sound vielleicht, oder? Vielleicht ist halt einfach, die Jungs sind einmal ein bisschen hinten an. Weißt du, mit denen, die ich hier spiele. Nein, wir sind voraus. Das ist ja wieder Ansichtssache. Also wenn ich auf die Kilometeranzahl schaue, sind wir definitiv voraus. Wieso? Ich bin ja auch nur noch 2,4 Kilometer weg. Also, Okay, ich 120 Meter. Ich sehe jetzt sogar den Judy. Ah, ich sehe gerade, ihr sind beide 2,4 Kilometer weg, aber kommt da nochmal. Ah nein, das ist ein Zombie dort. Hey, das ist eine Wüstenstadt hier. Hä? Okay. Jetzt habe ich Ja, geh mal irgendetwas machen. looten. Loot mal die ganze Stadt, genau. Warte, was habe ich jetzt wollen machen? Ah, schau, schon wieder Birdball. Es ist Oh, ich sehe da jemanden. Ich sehe da jemanden. Und ich schmeiß. Hallo, ich bin da! Der Baum, der Baum, der Baum! Der Pass auf! Wow, voll daneben. Verdammt, Hey, nicht gewünscht. Judy, alles klar. Ui, was hast du Alles für eine klar. fancy Frisur? Schau, wenn du jetzt da rüber schaust, in die Richtung, Iu. etwa 2,5 Kilometer, dort wäre noch der Game Rocker. Dort hinter Der diesen kommt. Bergen. Ich sehe den ganz einen kleinen Was Punkt, nochmal? wo gerade irgendwie ein Haus am Looten ist dort, ja. Schau jetzt, da. Knochen willst, ich bring dir Knochen so viel, wie du willst, ich sag dir's. Ja? Das ist super. Also ich persönlich tue jetzt nochmal mein Bedroll placen. Das sieht ja gut aus. Das ist gerade der Händler, wir haben eine schöne Stadt hinten dran, perfekt. Das ist unsere Stadt. Ich habe unterwegs schon gerade ein bisschen Quests gemacht. Da nehmen wir Bedroll placen. Ich muss noch möchte ich Lagerfeuer machen. Ja, das müsste ich. Ah, ich muss ein Woodframe placen. Das ist natürlich auch ganz gut. Ja, am besten tust du das Händlerquest erst anstarten, dann kannst du gerade hinten reinlatschen. Also, ich komme, Jungs, ich komme. Ich bin unterwegs. Ja, wir warten alle auf dich. Ah, Ja, das schon. sehe ich auch so. Ich glaube, den ersten Abend verbringen wir nur darauf, auf den Game Rocker zu warten. Ja, aber das macht auch Sinn. Ist das okay? Wir machen von der Basis. Ja, machet, machet, machet. Ich komme dann alles leer machen. Ich glaube, wir können gerade eine grosse bauen, bis der kommt. Also, was Zement. Lagerfeuer. Ah, jetzt muss ich noch schmale Steine. Schmale Machst du Zement, dann mache ich die Werkbank. Das ist okay, aber irgendjemand von uns muss sich noch um die Waffen kümmern, bis der Game Rocker da ist, geht es im Fall länger. Ja, also ich erwarte dann schon, dass ich irgendeine gerade eine Shotgun habe oder so. Also irgendeine geile Waffe werde ich dann schon haben, wenn ich dann mal bei euch bin. Wir haben jetzt wirklich lange Zeit, die Zeit gebe ich euch. Und nachher, was wollte ich mit dem schimmeligen Brot? Muss ich das mitnehmen? Ja, nimm's mit, komm, brauchen. Nimm's jemand von mit, euch Hunger? Nimm's mit, nimm's mit. Ah, da hat es noch einen Zombie, dem könnte ich schnell Hoi sagen. Hoi Zombie! Boah. Wo bist du? Wenn man aber Steine muss einsammeln im Gras, ist es nicht so gäbig, ich sollte unterwegs oder machen. Wo bist du jetzt? Da bist du. So, Campfire. Haben wir so etwas in einer provisorischen Basis? Wir haben noch überhaupt nichts. Und wieso soll ich denn zu euch kommen? Wir Frage ist- haben, also, wo bist du? Kann ich im Fall da recht schön diesen Leuten eins auf den Grind geben? Ah, verdammt, oder du mir, hä? Du Sack! Scheiße. Ja, wie wollen wir anfangen? Wollen wir zuerst irgendein Komm, kleines hör doch Häuschen nehmen für die ersten paar Nächte oder wollen wir schon irgendetwas Kleines bauen? Ich würde vorschlagen, wir tun, nein, willst du etwas bauen? Ich würde im Fall ein Haus rein. Ja, wir müssen auf die, komm, wir schauen mal, ob wir irgendwie ein hübsches Oh Häuschen nein, finden. warte, Da. was, wo, wer? Der verdammte Hund kommt von hinten! Woo! Die Hund, jetzt muss ich die ganze Zeit machen, Ah. Jungs. Machst du mir noch schnell das Händlerquest, dann können wir mal in der Stadt schauen, ob wir Ja, irgendetwas ich gehe gerade Passendes schnell finden. den Quest machen. Ja, wir können sonst da hinten beim Händler machen. Ah nein, da können wir nicht rein. Noch. Ah, Jungs, ich habe heiß bekommen. Ich muss wieder schnell einen Strip machen. Moment. Wo ist denn der? Webcam on! So. Oh, nein, halt, nicht gut. Ich habe mich verfangen. Scheiße. Ah, Hilfe. Talk to the Trader. Und wo ist der Trader? Ist der im Wohnwagen drin? Ach, lustig, das habe ich gar noch nicht gemacht. Ich bin nur drin gewesen. Ja, das ist im Wohnwagen. Ich sollte vielleicht auch mal Du mit bist beim mir Händler reden. gewesen, aber nicht mit dem geschwätzt. Ey, ich habe nur gelootet! Macht Do Sinn. you have any jobs? Ich habe einfach die Quest noch nie gemacht. Oh, Ah, Die sind ja, aber die es geht's gibt- seit Anfang 17, oder? Ja, Ja. genau, aber die Quests musst du im Fall noch nicht so gerade machen. Das Also ist wenn es irgendwie- irgendetwas gerade in der Nähe hat, so weißt du, so ein paar hundert Meter in der Stadt, wo wir jetzt sind, wo entweder Killed Zombies ist oder, nein, nur Killed Zombies. Die sind, 1,2 Kilometer, das lassen wir lieber. Nein, das ist zu weit weg. Was ist Fetch? Was ist das nachher? Fetch, du musst in einem Gebäude irgendeinen Gegenstand sammeln. Das ist auch noch okay. Nein, komm, das lassen wir. Es sei denn, es ist ganz in der Nähe. Gib da mal Ja, ein- 500 Meter. Wobei, wir gehen jetzt eh rein. Komm, ich kann nicht mal. Kann ich ihn abbrechen? Du kannst ihn einfach da nehmen, du kannst ihn wieder löschen, ja. I've got Okay, just gut. Sehr man. gut. Schau mal auf die Karte, ob er da irgendwo in der Stadt ist. Müsste wahrscheinlich sein, oder? Mit 500. Also wenn Ah, er da ist mein Frame, den nehme ich gerade wieder mit. gegen Nordwest ist die Stadt. Wie finde ich denn raus, wo ich die, was für Dinge das sind? Mach einfach die Karten auf, dann siehst du das Ausrufezeichen vom Quest. No. Ah, doch, da oben. Jö. Also Richtung Norden. Ah, du hast gemacht, dass man nichts verliert, wenn man stirbt. Hä? Ja, extra für dich. Aber ich bin der, der am wenigsten stirbt. Also, verstehe ich jetzt nicht ganz. Ja. Okay. Also, wo sind ihr? Dort, in die Richtung. Ah, Mensch, jetzt muss ich Gehen wir mal rein, oder? Jo. Gehen wir mal ein bisschen schauen. Ja. Ich habe draussen mal einen Bedroll hergeplaced. Ja, gerne noch. Das ist ja schon irgendetwas Kleines, Schnuckliges wäre schön. Weißt du was? Ich mach doch mal die. Ah, das Gebäude da habe ich noch nie gesehen. Shameway Factory, da gibt es hoffentlich viel zu futtern. Das ist irgendetwas Metzgerei. Das da vorne ist das, Das ist links. sogar Military, schau mal da. Ja, und Ja. links davon haben wir das Wasserwerk, da können wir immer Wasser holen. Das da? Ja. Das ist ein bisschen schade, das bekommen wir nicht. Wir gehen einfach mal Richtung Nord, ist okay. Wir haben Quests zu erledigen, der Judy und ich. Etwas müssen wir gehen fetchen, was wir auch gerne müssen gehen fetchen. Das ist alles ein bisschen kaputt da. Ach komm doch, komm, du dumme Tante. Lazy! Lazy Age. Okay. Eine Kille. Ist das eine Kille? Nein, das ist einfach Silo. Wo siehst du Kinder? Das ist ein Das ist Bauernhof. Silo. Oh, warte, das ist ein Ihr Baustoff, da seid gibt's euch Honig. einig. Ein Kille und ein Bauernhof sieht sicher genau gleich aus. Ja, hey, wieso Ja, treffe ich? gewisse Ähnlichkeit. Gell, danke. Jetzt, wo ich dachte, die verschiessen, treffe ich. Das ist ja unglaublich. So. Ui. Wir möchten ein kleines, schönes, noch instand gehaltenes Haus. Also, was muss ich jetzt zum Ausrufezeichen oder Zu uns. zu euch? Komm, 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 ich bin parat. Komm, komm. Also Komm zur Not können wir auf den Wasserturm rauf. Der ist sehr. So, also, ihr seid in Du brauchst die nicht Richtung. wahnsinnig viele Spikes. Achtung, Das pass ist auf Minen auf. Wo Mine? Minen? Ja, die Militärpost hat immer Minen rundum. Ah, da innen, ja. Ja, da Du bist schon innen. halb drin gestanden. Ja, wo? In der Mine. Wo ist eine Mine? Zeig mir's. Ich habe gerade eine gehört. Du. Das ist ein Zombie. Da zum Beispiel, von mir Richtung Norden. Ah, ja, genau, die kenne ich doch, die Raddächle. Ah, scheiße, warte. Dort ist noch ein Stromgenerator, aber den können wir auch nicht brauchen. Ich kann den Game Rock dann looten. Wir schicken den durch das Minenfeld durch. Ja, Okay, da das oben ist fertig. Das ist noch Ich überlebe spannend. jede Mine. Aber wir müssen auch da rein. Warte mal. Kannst du mal das Quest teilen? Dann sehen wir das auch. Wenn du mir sagst, wo ich mein Quest unter LV Log ist nicht. Also, du gehst in dein, was auch immer Menü, dann gehst du zum Ausrufezeichen, wo Quests sind, dann klickst du aufs Quest. Und dann müsstest du oben dran ein Share-Zeichen haben. Hat so vier Symbole. Share Quest. You share Quest. Genau. You received? Ich nehme es an. Wir müssen zum Fats Food. Also ich höre das richtig. Ihr seid schon zusammen am richtig Wir sind am Spielen. Aufträge und so, hä? Wir tun gerade nackte Frauen aufpieksen. Ja, das können ihr von mir aus sehen. Das ist okay. Pieks ist gut, du meinst der Kopf wegschlagen. Da Ah, rein ja, müssen wir. Ah, da! Ist das alles? Warte, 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 ich tue zuerst noch das Auto looten. Mining Helm, Mining Helm. Nein, okay. Ah, du hast schon gestartet. Aha, ah, sorry, Entschuldigung. Speer. Hast du schon einen Mining Helm? Nein, Jetzt müssen wir das ist irgendwo. Find white members of place, stay within. Genau, irgendwo hat es wahrscheinlich irgendwo ein Versteck. Da Oh, hinten. Zwei im Red Ding Kits, cool. wahrscheinlich im Haus hin. Genau, da wird es irgendwo irgendein Versteck haben, wo irgendetwas ist, wo man looten kann. Ist mein Axt schon kaputt? Ja, meine ja. Jetzt ist es einfach weg. Dann hast du sie kaputt gemacht. Also Jungs, ich komme. Ich kann sie nicht reparieren. So etwas wie einen Base, wo ich all mein Zeug kann abladen Hast du keinen kann, wenn ich bei euch bin. Ja, warte. Stein. Kann ich jetzt reparieren? Ja, wir haben noch überhaupt nichts. Wir sind ja gerade am Suchen gewesen nach einer hübschen Startbasis. Wir sind am Schauen. Komm Und doch mal daher. Und haben uns dann spontan entschieden, wir machen das schnell, das Quest. Weil ich noch nie ein Quest gemacht habe. Ein Quest Ah, muss das man. ist so nur für dich. Nur für Ja, das das ist Parat. Demonstrationszweck. Aber du kannst das Quest annehmen, Game Rocker, dann kommst du nämlich auch. Oh. Warte, wie mache ich das? Wie nehme ich die Quest? Oh nein, ich höre Schau, einen ich Wolf. Kopf, aber. Nein, schau mal da an! Scheiße, ich habe einen Wolf gehört. Ich habe genau zu viele gehabt, das ist natürlich nicht so schlau. Dann tun wir halt Sperle. Nein, ihr rennt! Okay. Ey, ich glaub's nicht. Ich trinke mein erstes Wasser und habe den Scheisser. Das ist gut. Das Ah! spricht für die Qualität von deinem Wasser. Ja. Muss ich mein Wasser mitbringen? Was? Das heisst, ich ich mache trinke nicht. schnell eine Feuerstelle und mache mir da ein lecker Golden Route. Elende Sau. Die hat mich Weißt du was? Ah, tun wir mal, ich tu da mal in diesem Auto hinten ein bisschen Sachen herlegen. Im Fall. Ah, apropos Auto, ich könnte auch noch eins Oh. looten. Das behalte ich dabei. Holz behalte Nein, wie ich. sie angreifen und die treffen. Schmerzmittel brauche ich. Was ist das da eigentlich? Glassblock. Oh, ich kann nicht mal das Zeug kochen, weil mir der Perk fehlt. Nein. Decke. Was habe ich jetzt da drin gehabt? Schmerzmittel, nehmen wir Ein mit. Glasblock. Das ist super. Ein Glasblock habe ich jetzt auch gerade vorgerührt. Weil ich gefunden habe, den brauchen wir ja nicht. Wir sehen ja schon genug gut, wir brauchen nicht noch eine Scheibe vor unserer Frette. Da können wir nachher noch die Dinge auseinandernehmen. Also, woher müssen wir jetzt genau? Schau mal oben im Kompass hast du ein Symbol. Ja, Das ich sollte weiss, jetzt aber die Frage ungefähr. ist, woher ganz genau. Also, ich denke, der ist da unten. Ja, da unten ist er. Ich kann schon. Hast du nicht? Warte, ich will schauen. Da hinten bist du. Auf dem Klo. Dort Also, im Ecke. was ich noch nicht Aha. herausgefunden Sollen habe. wir das auf oder noch warten, bis der Game Rocker da ist? Nein, ich kann es aufnehmen. Nein, der müsst mir einfach mal sagen, wie kann ich jetzt die Quest annehmen? Das würde mich einfach mal interessieren. Ist aber nichts drin. Danke Stay für die with- Antwort. Ist gut. Doch, ich habe eine Box drin gehabt. Aber schau mal, dann hast du wahrscheinlich eine andere Anzeige. Super, wie ich da ignoriert werde. Ja, ich kann noch. Ja, musst Game mal- Rocker, was ist los? Wie kann ich die Quest annehmen, ist meine Frage gewesen. So, mal Nein, du, vor ich habe 5 die Jahren. geklärt und jetzt kannst du sie irgendwo annehmen. Du gehst aufs Ausrufezeichen. Geh mal aufs Ausrufezeichen. Wenn du in Warte, deinem ja, keine Zeit, Crafting-Menü. ich muss Knöchel sammeln. Ey, sorry, jetzt motzen wir, erklärt es ihm nicht. Und wenn man es erklärt, Ja, ich habe nein, keine nein, weisst, Zeit. es kommt eine Schlange auf mich zu. Ich muss mich doch irgendwie schnell wehren. Verdammt. Sonst beißt mich die Schlange. Ich will doch nicht von dieser Schlange gebissen werden. Dir erkläre ich auch wieder mal etwas. Ja, ihr kommt einfach im falschen Zeitpunkt an. Hopp, Schlange. Verdammt. Beißen im Arsch. Da, du regst mich gerade auf. Da. Warum kannst du gerade noch eins auf den Grind haben, noch ein zweites. Und von mir aus sogar ein drittes. Hörst mal auf, umrennen, du verblödeter Oh Zombie. ja, wieder mal. Ey, es gehauen. laggt mega im Fall. Ah, gut. Also bei mir Das nicht, ist schon bei mir läuft. zweite. Ja, also jetzt sind wir gerade entgegengelegt. Oder Zombies. Oh verdammt, du kommst von hinten, du Sack! Immer das Gleiche in diesem Game, hey. Immer. Ja, da ist meine Kiste. Ah, Also, und dann der. So. Gut, ich weiß jetzt nicht. Wow! Ist das jetzt meine Kiste gewesen? Ist etwas explodiert? Also, wenn es ein Item drin gehabt hat, ja. Ah, Nein, mal, es hat danke, nur Flugzeug verwirrt. drin. Ich habe einen Speer gemacht, du hast recht. Ah, die Kiste im Fall noch nie gesehen. Ich habe schon eine Hunting Rifle. So, jetzt tue ich, wenn ich 1 Kilometer weg bin, setze ich dann den Schlafsack wieder, dass ich nicht wieder noch so weit muss laufen bis zu euch. Wir sind ja im hintersten Krack. Das ist ja, wie man ins Emmental geht. Ey. Echt. Nur, dass es nicht so grün ist da, sondern so braun. Hast du da voraus gelootet? Ist vielleicht alles irgendwie ein bisschen zu fest düngert worden da. Also, ich könnte mal euch machen auf Koch, weil ich muss unbedingt mir so einen Anti-Schießtrank machen. Das heisst, das ist. Schießtrank. Ja, wegen dem tollen Wasser. Schon geil. Was ist? Ah, das ist der Kaktus. Oh, da wäre ich fast nicht reingelaufen. Jetzt muss ich da echt wieder über den Berg gehen. Oh Mann, ey. Ich komme im Fall nicht ganz draus. 3,6 Meter, 3,3 Meter. Das ist draussen, oder? Es kann auch oben sein. Meistens ist es Kann irgendwie man versteckt rauf? im Boden. Muss man schauen, es gibt immer so ein bisschen Versteck im Boden oder in der Wand. Man kann rauf. Muss nicht, nein, ich glaube, da in dem So, Gebäude nicht. Aber schau mal, ob es am Boden oder in der Wand das Versteck hat, wo kannst du aufpicken. Ah, draussen kann man vielleicht rauf. Ah, goldenroter Tee. Da. Ich Es ist sehe nur da in- Wüste. Wüste, Wüste und nochmal Wüste. Zwischendurch höre ich ein Zombie. Aber von euch sehe ich nichts. Gar nichts. Aber ich habe dafür du eine bist schöne schon Aussicht. näher als so schon. Ja, es sind nur noch Oh, 1,2 ja. Kilometer. Aber ich muss da noch über den verdammten Aha, Berg da hinten gehen, dran. irgendwie. Da könnte es sein. Ah, jetzt kann ich den Speer in Einsatz bringen. Jawohl, aber warte. Siehst Light nur River Wüste, aber Supplies. du- Hey, sehr schön. Return to the Trader. Okay. Ich nehme im Fall da die Sofa noch schnell mit, wegen dem Leder und eventuell bekommen wir noch Stoff. Ne? Nein, wo bist du? Da bist du. Gamerock, hast du das Quest angenommen? Oder Oh, verdammt. vielleicht ist es jetzt auch schon zu spät, wie wir es gemacht haben. Was? Ich habe nichts verstanden. Wo sind ihr? Was macht ihr? Wir spielen. Ja, ich auch. Aber erst. Oh nein, Scheiße, ein wieder mal ein verdammter Hund. Oder ein Django oder wie auch immer. Ah, sehr gut. Der hat mich nicht gesehen. Ich konnte an ihm vorbeisäckeln. Huh, grad mal schnell den Müll durchsuchen nachher. Was? Du siehst nur Wüste, aber du siehst sie doch noch gar nicht. Kannst du schnell alles, was ein bisschen relevant ist, rausnehmen? Ja, der nur verwirrt versteht mich. Ich sehe nur Wüste. Was haben wir jetzt genau vor? Oder komm, wir lassen doch den mal da. Weißt du, ich will das Zeug wieder mitnehmen, das man da brauchen kann. Clothes ist sicher wichtig, Iron nehme ich auch Ey, mit. ich komme mir vor, Das als ist würde ich wahnsinnig das wichtig. Matterhorn erklimmen da. Ich habe alles mal reingeschmissen, was sich einigermaßen deckt hat, damit ich doch Platz habe. Oh Aha, nein. Also gut, dann lassen wir das da, das ist gut schlau. Wenn wir eine Kiste anbauen, die hat ein bisschen mehr Platz. So. Oder wir schauen, wir wissen ja, wo das Ding. Warte, ich mache hier einen Waypoint. Mit M. Komm. Und dann auf den Rechtsklick auf der Oh, Karte. verdammt. Quick Ah, Waypoint. okay, noch ein bisschen Platz. Da können wir noch Oh, ein bisschen mehr neben machen. durchgeschlagen. Fuck! Schon wieder! Nein, Mist! Hör auf! Hör auf! Jetzt wollte ich doch den Schlafsack setzen, du Sack! Gehen wir zum Händler oder wollen wir noch ein bisschen weiter schauen? Ich würde sagen, wir gehen durch die nächste Straße wieder zurück. Weißt du, dass wir gerade ein bisschen Dings sind. Macht meinst du? Sinn. Ja, macht Also Sinn. die übernächste Straße sogar. Das wäre doch eine schöne Basis. Da komm, wir nehmen das Mehrfamilienhaus. Das rechts da. Nein, das links. So. Wir haben gesagt, wir haben etwas Grosses. Also ich finde es jetzt nicht so mega geil, aber wenn du meinst. Hat jeder seine eigene Wohnung oder willst du mit dem Gamer-Rocker die gleiche Wohnung? Ja, ich will mein eigenes Zimmer. Du kannst das Hundehäuschen draussen haben im Fall. Hey, wart nur, bis ich komme. Wart nur. Ich komme Ja, näher. wir warten. Jetzt gehen wir da mal links. Dann sollten wir wieder richtig Händler. Warte, ich schau dir schnell. Hey, ich bin im grünen Biom. Was willst du? Ich komme. Du bist wirklich nach. Du bist wirklich nach. Eben, sag Achtung ja. Hund, Achtung Hund hinter dir. Pass auf, zwei. Zwei Hunde. Sack. Elende. Ist okay. Aber wie komme ich jetzt da wieder runter? Weißt du, ich bin irgendwie 10 Kilometer hoch oben und jetzt muss ich da runter. Ey, ah, der sind dort hinten. Ah, schau, das ist ein Krankenhaus. Kann das sein? Was ist? Was ist? Was ist? Was ist? Ich wäre fast runtergefallen, das ist. Wow, da geht's auch nur steil da. Siehst du das dort hinten, Juti? Nein, komm ja. Puh, gut gefangen. Ja, ich bin nicht sicher. Das riesige Gebäude dort hinten könnte das Krankenhaus. Mit dem Bogen reinzoomen, es könnte das Poppen Pilz sein, ja, dann ist das Krankenhaus. Ja. Ich glaube, ja. Das haben wir das letzte Mal schwärzlich vermisst. Ja, das ist gut, wenn ihr so etwas habt. Aber das Wichtigste kommt jetzt da zur linken Seite. Und wenn man das in der Stadt hat, ist alles perfekt. Der Stripclub, ja, genau. Yeah. Tod im Stripclub, gell? Die sind wieder nur am Strippen schauen. Okay. Nein. Also. Oh, Knochen. Nein. Also, wir haben in dem Fall unsere Homebase schon ausgesucht. He? Sehe ich das richtig? Nein, haben wir nicht. Wir sind mal am Umschauen. Der ist ein bisschen gross zum Ab. Der kannst gut, nicht, weil ich will nämlich partizipativ teilnehmen an dem Entscheidungsprozess. Ja, das ist schon so. Wir geben dir einen Vorschlag und du kannst Ja oder Nein sagen. Wenn du Nein sagst, kicken wir dich. Du, dann kann er seine eigene Basis bauen. Ja, genau. Ich baue sie einfach gerade nebendran. Dann werdet ihr mich gleich nicht los. Also ich finde im Fall, da das hintere Haus wäre nicht einmal so schlecht dort. Müssen wir so schnell anschauen. Zu euch überschwimmen. Was? Hinter dem Schrottplatz? Ja, das Hinterhaus vom Schrottplatz, das ist doch wahrscheinlich Zementwand, oder? Ah, das ist viel zu gross, finde ich. Das da hinten? Also ich finde gross geil. Nein, für die, ich meine, am Anfang braucht man irgendetwas Kleines, so kannst du einfach absichern, nur ein paar wenige Spikes brauchst. Hey, die Ah, wir können ja, also für das Ding können wir einfach noch den Turm nehmen für die Hordennacht. Das ist Das Backpack, das hat sich Kleider vermieden. Wasser! Ja, weißt, Also aber ich bin am Wasser, ja. Wir können ja selber irgend zum Beispiel einen ganz kleinen Mini-Turm bauen. Können wir auch. Irgendwie nur, weißt, nur so 5 auf 5 Felder, das wird so extrem eng, aber da brauchst du nicht so viele Spikes zu machen. Ah, das ist. Ja. Das kannst du einfach mit Pflasterstein bauen, das kannst du aus Lehm und Stein machen, das ist voll easy. Ich habe keine Lust, zum zu schwimmen. Schieß mich an. Aber eigentlich, also, wir müssen uns noch weniger um die Hordennacht kümmern, meiner Meinung nach, sondern irgendwo, wo wir unsere Kisten herhängen. Gut, sehr schön, sehr schön. Oh, habe ich eigentlich die... Ja, die Schlange habe ich ja mitgenommen. Ich habe sogar Fleisch dabei. Fleisch, Knochen. Hey, und ihr wollt mich loswerden. Ich bringe die lebenswichtigen Materialien und ihr wollt mich einfach loswerden. He? So viel da dazu. Ist okay. Nein, das Fleisch nehmen wir. Ja, meins kommst du nicht über. Ich bringe sogar verrottete Sandwiches mit. Die kannst du haben. Die sind im Fall gar nicht so schlecht. Was kannst du mit denen? Essen. Ausser fressen und sterben dran? Nein, du stirbst nicht, du hast nur 40% Wahrscheinlichkeit. Wenn du eh Hunger hast, dann nimmst du lieber so eins. Wirklich, mach ich die ganze Zeit. Oder stirbst du einfach mal. Ja, also ich bin jetzt nicht so überzeugt vom Ganzen. Ha, super. Dann lass mich entscheiden, ich komme. Früher hat sich da die klassischen 0815, wir machen die erste Horrornacht in Häuser gegeben. Die gibt es irgendwie nicht mehr. Ja klar, es hat auch alles neue Häuser gegeben. Also, hallo? So, also, ich komme... Sie hat ja auch Klebband! Yeah. Ah. Ice Cold! Geil, kann man das durchsuchen? Nein, das kann man nicht looten, so ein Scheiß. Also gehen wir mal zum Händler. Mhm. Da links. Ich muss auch noch schnell zum Händler. Und ich bin jetzt im Fall wirklich gerade bei euch. Ja, das ist super. Ja, dann treffen wir uns beim Händler. Ich weiss aber nicht, wo der Händler ist. Ich laufe einfach zu euch und dann finde ich den Händler schon. Hast du noch ein Ausrufezeichen auf dem... Ich habe noch ein Ausrufezeichen, ja. Ist das... Was steht bei dir beim Quest? Bei der Quest steht Reise zur Siedlung. Ja gut, ja. Unser Quest hat er natürlich nicht abgenommen. Nein. Weil er ist ja so beschäftigt mit dieser bösen Schlange. Ja, und ihr habt mir nicht erklärt, wie man das machen muss. Dem wenn ihr mir nicht, wie das geht, dann lohnt es sein. So einfach ist das. Oh, ich hab Durst. Mhm. Ja, viel Spaß an der Scheisse. Ich auch, tschüss. So, aber wenn ich ehrlich bin, was haben die da für eine kaputte Stadt ausgesucht? Also das ist ja alles kaputt und am Arsch. Cool, ich habe eine Stahlschaufel als Belohnung bekommen. Oh, das ist ja wirklich geil. Mal schauen, was du bekommst. Bin auch gerade beschäftigt gewesen mit Looten. Also ich habe schon schauen, ich habe das Gefühl, ich habe die Blur wieder eingeschaltet. Ich habe das Huren nicht gern. Ja, das ist schön. Geil. Da haben die mich wollen schicken. I see. Da hat es nämlich Minen. Kann ich die eigentlich abschiessen? Game Rock, du bist schon viel zu weit, du musst wieder retour. Ich kann entweder auswählen, ein Steel Sledgehammer, den wollte ich aber nicht, aber 15 First Aid Bandage. Das ist doch cool. Nice. Ich bin ein Scheiß bin ich zu weit. Weißt, ich bin noch nicht so weit, wie du denkst. Und du hast auch noch 65 Dukaten bekommen. Also, irgendwie lohnt sich das die habe Quest schon, oder? Ja, also ich finde das im Fall ziemlich cool. Wenn sie in Also der Nähe vor sind, ist super. Ja, das Scheiße ist nur, wenn die ganze Zeit musst du über die halbe Karte rennen. Habt ihr das da schon gelootet? Der Schatz, der Shamway Food. Nein, wir sind ein Haus am Suchen, nicht am Looten. Wir müssen zuerst irgendwo her, wo wir den Loot können herlegen können. Aber schau mal, ob du noch etwas kaufen kannst. Ich habe nämlich mir gerade für 400 Stutz einen Helm gekauft. Ich habe 500 Dukaten, ja, ist schön. Eben, da kannst du schon mal ein bisschen etwas kaufen. Safe travels, friend. Ah, also wir haben das im Fall in Alpha 16 viel zu wenig gemacht, den huren Händler abgeused. Wir haben relativ spät erst angefangen. Mal, der lohnt sich absolut. Der tut alle 3 Tage tut er restocken. Lohnt sich immer wieder reinzuschauen. Also ich habe jetzt für 400 Dukaten habe ich gar können einen Mining-Helm kaufen. Das heisst, ich bin schon schön beleuchtet. Ah! Hilfe! Ein Zombie! Mit Was, Bart! Zombie? Ah! Ah! Du Elende! Du bist schuld! Du! Nur wegen dir! Wegen dir! Also der Game Rocker hat es auch geschafft, heute noch. So, hey. Also, Wo bist du? Wo ich bist du? geh jetzt.